So, Freunde, wir kommen endlich zur Bones EP Loveline. Nee, zur Bones Loveline EP. Wir haben 8 Songs. Wir haben ein paar Songs auf jeden Fall schon vorher gehört. Und zwar Telefon ohne Kabel. Leider konnte ich das Video dazu nicht hochladen, weil es zu viele Ärsche gab. Dann hatten wir natürlich noch Mein Bett. Wir hatten So und wir hatten Das ist Bones. Okay, und jetzt würde ich mal sagen, gehen wir rein in die rote Pille, gelbe Pille, bunte Pille. In den ersten Song für heute. Crates und Ren Hook haben wir. Okay, bunte Pille. Ach so. By the way, erwartet kein Straßenalbum, EP oder sonst was, ne? Das Ding ist einfach ein sehr, sehr chilliges, vibiges Ding. Hat der eigentlich mal gesagt, warum er das rausbringt? Gab es da irgendwie, ich sag jetzt mal ein Statement oder irgendwie sowas? Sind das Songs, die nicht aufs Album gekommen sind? Oder welchen Grund gibt es für diese Loveline-EP? Oder waren das einfach alles ältere Songs, die sich viele gewünscht haben? Ich glaube, so war das, ne? Ich glaube, das waren Songs, die letzten Jahre entstanden sind. Und die sind einfach liegen geblieben, so wie so ein Lost Tape, sag ich mal. Und die sind nirgendwo drauf gelandet und jetzt hat er die da drauf gepackt, ne? Ah, okay. Ja, passt. 7 Jahre ist das alt? Echt jetzt? Frisch rasiert und ich war extra beim Friseur. 14 Tage her, aber der Sechste ist es wert. Setz mich auf die Couch, guck auf den Plasma, bis du kommst. Lange Reise, doch du machst sie nicht umsonst. Bist jedes Mal wie ein Überraschungsei. Deine Haare, neue Farbe, doch das macht mich geil. Und für den Arsch brauchst du einen Waffenschein. Weil er ist scharf, so wie ein Butterfly. Ob High Heels oder Sneakers, Tanga oder Slip. Ist mir scheißegal, weil du kommst an und wirst gefickt. Für eine Beziehung, ohne Streiten. Oh, Bruder, was? Bunte Pille ist laut Insta-Story der erste Song, den Bones mit The Crates gemacht hat. Echt jetzt? Okay. Krass, dass die direkt mit sowas Kornigen angefangen haben, ne? Wenn wir mal so überlegen. Stress. Krass. Denn es geht einfach nur um Sex. Wieder so besoffen liegen, das geschützt im Bett. Okay. Hab es dir versprochen, nein, ich hab dich nicht versetzt. Leute, ich hoffe, ihr seid langsam, aber sicher in dem Vibe dafür, ja? Ist halt so ein bisschen Schlafzimmer-Vibe, ja? Jede zweite Woche sind wir nackt und machen Sex. Schluck die bunte Pille. Wir sind wieder so besoffen, liegen das geschwitzt im Bett. Und ich hab es dir versprochen, nein, ich hab dich nicht versetzt. Aber bunte Pille ist ja dann rot und gelb gleichzeitig, oder? Fran, jetzt passend zu der Hollywood-Story, ist ja dann beides, oder? Die zweite Woche sind wir nackt und machen Sex. Schluck die bunte Pille. Bunte Pille. Sie liebt meine Stimme. Liebt es, wenn ich singe. Noch eine bunte Pille. Ich bin Fan von der Body, die haben so chillen. Ja, ist okay, du bist handsome. Hast meine Attention. Uff, du lutschst eins plus mein Sternchen. Fühl mich schlecht, wenn du riechst so gut. Und ich bin ehrlich, ja, ich hab dich vermisst. Bitte schießt du in der Tür mit meinen Lieblingsschuhen. Dann komm her und setz dich auf mein Gesicht. Wieder so besoffen, liegen nass, geschwitzt im Bett. Hab es dir versprochen, nein, ich hab dich nicht versetzt. Jede zweite Woche sind wir nackt und machen Sex. Das ist so krass, der Beat ist eigentlich so super chillig irgendwie, ich will jetzt gar nicht sagen Trap oder irgendwie sowas, ne? Aber er kriegt es mit seiner Stimme hin, einfach wieder so ein Dancehall-Vibe damit zu kreieren, sag ich mal. Ja, das ist Bones. Das ist Bones. Zweite Woche sind wir nackt und machen Sex. Schluck die bunte Pille. Die bunte Pille. Wir sind wieder so besoffen, liegen nass, geschwitzt im Bett. Und ich hab es dir versprochen, nein, ich hab dich nicht versetzt. Weil jede zweite Woche sind wir nackt und machen Sex. Schluck die bunte Pille. Die bunte Pille. Oh, jetzt so ein Saxophon noch. Ah, Bruder, jetzt noch so, das wäre halt für den sexuellen Vibe, wäre das halt für mich nochmal, ne, so, La Kirchsteller Dingens. Karneval, The Crates, Devo und Blind. Ja, dass der überall so ein Emote davor hat, ne? Okay.
alles echt. Underground und er wunderbar, man ist fresh. Oh, ist das eine schöne Melodie. Da, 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 da. Bruder, das ist ein gechopptes Sample, aber was? Was? Alles echt. Underground und er wunderbar, man ist fresh. 100.000 auf 100.000 in Cash. 100.000 und 100 Frauen in meinem Bett. Alles von Karneval. Guck mal, die Stats. Unser Traum und der Wunderbaum ist fresh. Boah, ich liebe die Geige. Die Geige nimmt mir gerade, die nimmt mir alles. Die nimmt mir meine Seele. 100.000 plus 100.000 für Facts. Und das ganze Geld, Digga, komm nicht von Rap, sondern von Karneval. Karneval. Wir schließen die Tür des Apartments, wie die Party komplett ist. Hatten wir das nicht vor einer Woche erst? Wie oft ist eigentlich die Tür offen oder zu? MDMA, sie sagt, sie ist sexy, die Frau. Gottes, sie mag meine Tracklist. Wir ficken ein paar Stunden. Schlag auf den Arsch, weil sie mag so hart, ich tue sie nach unten. Mach lauter Tanz für meinen Jimmy. Die Sonne scheint, ich bin so high wie der Himmel. So soll es sein, deine Olle schreibt, weil ich bin es. Und da bin es. Diese Stimme. Auf einmal Karneval im Supermarkt. Ist alles cool, meine Crew stand. Uns geht es gut, solange du bist da. Superstars. Ja, yeah. Alles echt. Underground und der Wunderbaum ist fresh. 100.000 auf 100.000 in Cash. 100.000 auf 100.000 in mein Bett. Alles von Karneval. Aber die Stats. Unser Traum und der Wunderbaum ist fresh. 100.000 plus 100.000 für Facts. Und das ganze Geld, Digga, komm nicht von Rap, sondern von Karneval. Hol deine Freundin dazu für einen Dreier. Dreh in einem Mut wie kein Jugendfreier. Muss sie massiv mit dem Fußball in der Eier. Weil sie Fußballer feiert. Dreh in einem Mut wie kein Jugendfreier. Muss sie massiv mit dem Fußball in der Eier. Weil sie Fußballer feiert. Karneval, Wodka und Cranberry-Saft. Alle haben Bock und sind Fan von dem Schnaps. 500 Pferde sind krass und es gibt nur eine Hechtsterne. Wir machen Digga Partys feiern jeden Tag auf dem Platz. Ich verstehe ihn gerade ab und zu ein bisschen schlecht, Mann. Was sagt er da? 500 Pferde sind krass und es gibt nur eine Hechtsterne. Wir machen Digga Partys feiern jeden Tag auf dem Parkplatz. Tanzen zu lauter Musik. Lass mir einen Blasen, ein paar Stunden schlafen und dann wieder raus auf die Street. Wir sind beliebt, SAT Jeep, SX und Track ist und Bubblegum Weed. SAT Mio ohne mein Team, guck dir ihn und Prometazin. Auf der Reeperbahn, AMG zu fahren. Deine Lieder hatten 3 Gramm im Jar. Räum mit Mercedes an, dabei Leben. Ja, davon haben wir geträumt. Bruder, das Lied hat unglaublich schöne Melodien. Also die er singt, die Melodie von der Geige im Hintergrund. Mann, wahnsinnig schönes Ding, Alter. Vom Text her, alles was im Kopf geblieben ist, dass er auf jeden Fall auf Füße steht, Mann. Aber gut, tu es. 100 Rounds und der Wunderbaum ist fresh. 100.000 auf 100.000 in Cash. 100.000 und 100 Frauen in meinem Bett. Alles von Karneval. Karneval. Die Stats. Unser Traum und der Wunderbaum ist fresh. 100.000 plus 100.000 für Facts. Und das ganze Geld, Digga, komm nicht von Rap, sondern von Karneval. Boah, schöner Song, Alter. Boah. Und der Song geht 3 Minuten. Oh, Favorite bisher, würde ich sagen. Puh. Okay, Shara, The Crates, MEZ und Andreas Tausch waren da dran. Shari. Okay, let's go. Mercedes, weil du wunderschön bist. Ey, sag mal, ich könnte mir echt vorstellen, dass Bones irgendwie früher oder später mal ein Feature mit Icke macht, oder? Mit Jan Kaffer Kütschicke Fendi, Mann. Und kein Trouble mehr.
auf Chili Dean. Man weiß nicht, wer dir so einen Scheiß erzählt hat. Bitte sag mir, wer ich geh und kille ihn. Du brauchst du mich an deiner Seite. Hat der gerade Tilly Dean auf Kille ihn gereimt? Bitte sag mir, wer ich geh und kille ihn. Ich überlege die ganze Zeit, woher ich die Melodie kenne. Also hier hätte ich sogar fast Lucid Dreams oder Neptun eher gesagt, ne? Ein Zuschauer hat mir auf jeden Fall gestern oder vorgestern hat er mir geschrieben und meinte so, oh, ich habe so lange gebraucht, dass ich, bis ich rausgefunden habe, wo die Melodie von Shorty herkommt und so weiter. Mal gucken, ob du das rausfährst. Ich finde es nicht raus. Ich habe keine Ahnung. Ich habe ihm vorher versprochen, dass ich nicht vorher reinhöre. Ich erkenne die Melodie leider nicht gerade. Also doch, Sting? Weil das meinte ich halt mit Lucid Dreams, ne? Aus von Juice WRLD natürlich, ne? Ja, aber da, ich muss sagen, eine Dingens war ein bisschen anders. Ein Akkord oder so war anders. Deswegen bin ich mir da nicht so sicher gewesen. Bitte sag mir, wer ich geh und kille ihn. Hörst du mich an deiner Seite, du bist voll zufrieden. Deine hübschen Augen tränen höchstens, wenn die Bäume fliegen. Der letzte Akkord, da dachte ich so, ah, Bruder, das ist irgendwie nochmal ein bisschen anders, aber der Anfang schon, ne? Hübschen Augen tränen höchstens, wenn die Bäume fliegen. Tja, sie tränen höchstens mal beim Zwiebelschneiden. Schau, die kommen, wir fliegen nach Brasilien, Krokodile streichen. Will dir so vieles zeigen, exotische Süßigkeiten. Seh dich auf den Fiji Islands, wie du auf Delfinen reitest. Nein, ich red nicht von Delfinen. Diese Adlibs im Hintergrund. Süßigkeiten, seh dich auf den Fiji Islands, wie du auf Delfinen reitest. Nein, ich red nicht von Delfinen, die eingesperrt sind. Ich red von glücklichen Delfinen, die draußen freie Meer schwimmen. Da ist noch der Tierschützer mit da drin. Oh, wie sympathisch, Alter, wie sympathisch. Nicht mit eingesperrten Delfinen, sondern mit Delfinen, die frei sind. Geil. Finde ich voll sympathisch, sowas, ne? Nein, ich red nicht von Delfinen, die eingesperrt sind. Ich red von glücklichen Delfinen, die draußen freie Meer schwimmen. Schau dir, was geht ab. Pfefferspray mit Baby, ich feuer dich an beim Volleyball. Schrei so laut, dass jeder mich hört. Teilen uns das Volleyball. Bestellen uns was zu essen. Venice Beach auf Rollerblades. Rollen in den Sonnenuntergang. Natürlich Hand in Hand. Schau dir, was geht ab. Wenn sie sagen, dass du Volleyball und Schauspiel. Volleyball und sagt er da eigentlich Schachspielen oder Schauspielen? Schachspielen, oder? Ich kann dir nicht erzählen, weil du wunderschön bist. So ein Cabrio. So ein Cabrio. Ich hab mein Penis, weil ich mag dich so. Was für ein Banger, Alter. Okay, jetzt hört man es noch gut raus. Ich muss aber sagen, irgendwas ist da anders als bei Sting. Dum, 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 dum. Ah, wie gesagt, am Ende, aber... Aber das kommt mir auch bekannt vor. Der letzte Akkord ist anders. Ja, safe, safe. Deswegen, also ich habe das Gefühl, als gäbe es vielleicht noch ein anderes Lied, was hier eine Inspiration war. Weil auch hier hinten diese Melodie war irgendwie aus einem Song raus. Ich habe es aber jetzt nicht unbedingt auf Dingens bezogen, also auf Lucid Dreams, beziehungsweise als Ding, ne? Machen wir noch On Fire. On Fire, the Great's on Fire. Eine Flasche Wein und wir zwei sind on fire. Sing mir ein Ständchen, dein Herz verbrüht. Baby, nur für dich rasier ich meine Eier. Guck, wie sie glänzen im Kerzenlicht. Du bist so schön wie ein Witz. Nur für dich rasier ich mir die Eier. Guck, wie sie glänzen.
Griff ich rasier ich meine Eier. Guck wie sie glänzen im Kerzenlicht. Du bist so schön wie ein Mercedes-Stern. Guck auf dein Arsch und denk mir, ja, das könnte ehrlich sein. Drück ihn so tief in deine Kehle. Bin so verliebt, ich glaub ich seh nichts mehr. Am Strand haben keine Fang, dein Arsch voll Sand, das macht mich an. Nehm dich von hinten stundenlang und schenk dir alles, was ich kann. Oh, unser Sex ist geistkrank, du lutsch ich mein. Ich guck dich an, seh in Zeitlupe, wie du tanzt. Bewegt dein Booty zu den Drums. Unter der Dusche, auf dem Tisch, wir sind über den Wolken. Du wolltest den Deutschen, küsst mein Hals, weil er riecht nach Erfolg. Und willst du noch mit mir sein? Ja, kein Problem, ich kann dich verstehen. Du wirst du noch bei mir geil. Tanzen im Regen, lass uns gehen. Bruder, dieser Text macht mich fertig, Mann, Alter. Hätte er da nicht einfach Jazik als Feature noch ranholen können? Bruder, wenn ich mir vorstelle, ne? Bones so ein Text und Jazik einfach sowas in der Hook, Alter. Das wäre so todeswitzig einfach irgendwie. Flasche Wein und wir zwei sind noch frei. Singen wir ein Ständchen, dein Herz zerbricht. Baby, nur für dich rasier ich meine Eier. Ah ja, guck, wie sie glänzen. So schön wie ein Mercedes-Stern. Und denk mir, ja, das könnte ähnlich sein. Drück ihn so tief in deine Kehle. Bin so verliebt, ich glaub ich seh nichts. Du bist mein Hobby und ich bin dein Fan. Hättest du gerne einen Fanschein? Komm, wir gehen shoppen, paar coole Klamotten auf mich, weil ich glänze. Schaumparty jede Nacht. Hab nichts dagegen, Mann. Glaub mich, lieb dich nach, ey. Stimmt, das ist das Outro von Hollywood Story Videos. Ah, hab ich ja noch gar nicht gemerkt. Du hast recht. Auf mich, weil ich glänze. Schau bei dir jede Nacht. Hab nichts dagegen, Mann. Glaub mich, lieb dich nach, Baby, wir schweben und wir sind stundenlang im Mercedes rauchen Blanz. Unsere Seelen scheinen verwandt zu sein. Ja, wir leben was zusammen. Mach mein Telefon nicht an, Baby, nur wir beide ganz allein. Eine Flasche Wein, hey. Wir zwei sind und Feuer. Sing dir ein Ständchen, dein Herz zerbricht. Baby, nur für dich rasier ich meine Eier. Guck, wie sie glänzen im Kerzenlicht. Du bist so schön wie ein Mercedes-Stern. Guck auf dein Arsch und denk mir, ja, das könnte ehrlich sein. Drück ihn so tief in deine Kehle. Bin so verliebt, ich glaub ich seh dich. Am Strand haben keine Fang, dein Arsch war Sand, das mach ich an. Nimm dich von hinten stundenlang und schenk dir alles, was ich kann. Oh, unser Sex ist geistkrank, du lutsch mein. Ich guck dich an, seh in Zeitlupe, wie du tanzt. Bewegt dein Booty zu den Drums. Guter Mann. Guter Mann. Er weiß, worauf er steht und was ihm Spaß macht. Ey, hat Spaß gemacht, Mann. Scheiße, wir sind halt. Ist halt nur eine EP, ne? Ist halt nur eine EP. Ja, diese Texte, ne? Alter. Ich muss sagen, erst dachte ich mir, als ich so auf Instagram diese Teaser gehört habe mit der hohen Stimme und so weiter, gerade das mit Venom, ne? Ja, klang ja ein bisschen wie Gustav Frisch. Da dachte ich mir so, so, weiß ich nicht, diese hohe Stimme, so ab und zu ist cool. Aber so, ich glaube, das wird too much für mich und ich muss sagen, es passt halt saugeil auf die EP, ne? Und mit diesem Humor dabei, das nimmt irgendwie so dieses Ernste dabei, wisst ihr, was ich meine? So, und das ist, glaube ich, wichtig, wenn man sich sowas anhört. Finde ich zumindest. Ich bin gespannt aufs Album, ne, muss ich sagen. 053. Ich sehe schon doppelt Sitz in Panamera. Schritttempo auf der Autobahn. Und das verglichen mit Bones Shorty? Bin 38 und kein Troublemaker. Kann schon seit Wochen nicht auf Tilly ziehen. Ja, Mann. So, und das andere war, warte, und wenn du mich siehst. Alle Typen rennen mir hinterher. Habe dank dir gelernt, ihn nicht zu träumen. Ist halt auch vom Aufbau ähnlich zu Lucid Dreams und so, ne?